Gebt mir einen Namen! Ich weiß es nicht! Einen Namen! Erinnerst du dich jetzt? Hau ab, P-Boys! Der Motorrad steuert sich scheiße! Ich weiß das vom GTA bitte an! Da drehen die Reifen doch nicht mehr durch! Boah, die Haare, ey! Was ist das denn? Hässlich! Und die Hecke hier! Also wenn das nicht Jen ist, ne? Echern! Noch keine Spur vom Vernächtigen! Kann das wohl dahin? Die Erschlasser sieht ganz gut aus! Was sah als echt gut? Das heißt, die Klamotten danach nach sind auch! Aber eigentlich auch probat! Ich verspreche, ich flipp dich wieder aus! Äh... Aiden? Pfff! Du verbrechst die Spinner, oder? Du verbrechst die Spinner gerade! Lass es auch wieder nicht! So ist das nicht! Hör auf den Helden zu spielen, Aiden! Lass es einfach! Lass was? Ja, die Verbindung geschlecht! Ich kann nicht die Tür! Du kannst dich genau hören! Du musst jetzt sofort aufhören! Ja, hallo? Bist du noch da? Ich hör nichts! Ich muss los! Ah! Ja! Jesus! Ich hör das nicht mehr! Ich warte weiße... Ah! Zum Teufel, ein Fixer? Ich hab zu viel Lärm gemacht. Der hat mich gefunden. Dann find ich ihn besser auch. Da bist du. Du gehörst mir. Ein Fixer weniger. Wie viele von denen gibt es denn noch? Ich hab zu viel Lärm gemacht. Ich hab zu viel Lärm gemacht. Ich hab zu viel Lärm gemacht. Ich hab zu viel Lärm gemacht.